Hallihallo und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog von mir. Ja, da bin ich wieder mit einem neuen Video. Hauptsächlich wird es in diesem Video um meine Balkonsanierung gehen, denn ja, ich finde, es wurde mal wieder Zeit, meinen Balkon neu zu gestalten. Ich habe das letzte Mal den Balkon gemacht, vor ungefähr 5 Jahren war das. Und der Balkon sah jetzt nicht schlecht aus, aber irgendwie fehlte mir so in letzter Zeit oder auch im letzten Jahr. Ich wollte nämlich letztes Jahr schon den Balkon machen, habe es dann aber nicht gemacht. Und weil ich irgendwie nicht motiviert war. Und irgendwie wollte ich aus dem Balkon gerne noch ein bisschen mehr was rausholen. Und ich wollte gerne so eine Art Wohlfühl-Oase machen, dass ich auch gerne mal auf dem Balkon bin. Weil ich schon so auch die Person bin, wisst ihr, ich bin so eine Person, ich möchte Sachen haben, Balkon, Badewanne etc. Aber dann nutzt man das halt kaum. Klar, ich bin schon ab und zu mal auf dem Balkon, aber größtenteils bin ich doch eher drin. Und ein Grund war halt, weil irgendwie fehlt mir so ein bisschen der Wohlfühlfaktor. Und ich habe dann schon vor Monaten mir Möbel ausgesucht und Accessoires und etc. Und das lag seit Wochen in meinem Amazon Warenkorb. Und jetzt war ja letzte Woche Amazon Prime Day. Und da musste ich dann einfach zuschlagen, weil dann die Möbel auf jeden Fall, und die ich mir auch ausgesucht hatte, günstiger waren und auch die Accessoires und alles, und deswegen habe ich dann bestellt und das hat mich jetzt dann dazu gezwungen, den Balkon machen zu müssen, was aber ganz gut ist. Wisst ihr, ich weiß auch nicht, woran es liegt. Also aktuell bin ich in so einem Modus, dass ich immer nicht so Lust habe zu renovieren. Aber das Gute ist, beim Balkon ist es ja nicht ganz so viel Arbeit. Und das Einzige, was ich halt machen muss, was mehr aufwendiger ist, ist natürlich, ich will einmal die Fassade vom Balkon nochmal streichen, weil die schon ziemlich fleckig ist. Und ich will einmal mit Fassadenfarbe, einmal mit Weiß auch nochmal rübergehen, dass es wieder schöner aussieht. Und ja, und ich dachte, ich nehme euch damit mit und werde das so ein bisschen als Vlog gestalten. Ich weiß nicht, wie sich das so entwickelt. Ich werde natürlich auch versuchen, die Woche so ein bisschen mitzunehmen, aber hauptsächlich werde ich halt mich auf den Balkon konzentrieren. Und es sind jetzt auch endlich alle Sachen da, sodass ich halt loslegen kann. Und ja, und ich würde sagen, falls ihr Bock darauf habt, dann gebt dem Video jetzt schon mal einen Daumen nach oben. Falls ihr noch hier gelandet bist, lasst mir gerne ein Abo da. Abonniert natürlich die Glocke, dann werdet ihr immer informiert, wenn es ein neues Video gibt. Das ist super wichtig, damit euch meine Videos angezeigt werden. Ich weiß, das ist immer so ein bisschen nervig, wenn YouTuber sowas labern, aber es ist halt leider wirklich so, und der Algorithmus läuft aber gerade bei mir besser, und deswegen bin ich auch sehr bemüht, schnell Videos hochzuladen und mir nicht dazwischen zu viel Zeit zu lassen. Aber wenn ihr die Glocke abonniert, das ist noch besser, weil, wie schon gesagt, manche haben mir auch erzählt, dass die Videos manchmal nicht angezeigt werden, und ich habe das auch schon bei anderen YouTubern erlebt. Deswegen unbedingt abonnieren. Das sowieso, aber auch die Glocke anklicken. Und ja, und ich freue mich auf jeden Fall über euren Austausch in den Kommentaren. Alle Produkte, die ich euch heute zeige, habe ich für mich selbst gekauft, von meinem eigenen Geld. Ich habe sie euch natürlich aber unten markiert. Also falls euch das ein oder andere Produkt gefällt, findet ihr das natürlich auch unten. Und ich würde sagen, wir starten mit diesem Vlog. Ja, so schaut also unser aktueller Balkon aus. Ich habe den Balkon das letzte Mal vor 5 Jahren gemacht. Da haben wir hier einen neuen Boden verlegt. Vorher war so ein Holzboden. Der Boden wird auch bleiben, weil den mag ich. Das gibt es auch noch immer bei Ikea. Dann hatten wir hier diese Steine, werden auch bleiben. Es war halt so, dass diese Steine einmal hier so komplett rumgingen. Aber hier vorne hat mich das gestört, weil das ist immer runtergefallen. Und auch auf andere Balkone, also die unter uns sind. Und deswegen habe ich das alles entfernt. Und ich wollte halt auch, dass der Boden hier bis zum Rand geht. Das habe ich letztes Jahr noch gemacht. Da hinten ist auch noch so ein paar Steine. Was soll ich sagen? Die Stühle kommen weg, der Tisch kommt weg. Der war übrigens mehr braun. Ich habe den dann gestrichen oder lackiert. Auch die Holzbank kommt weg. Dann kommt auf jeden Fall das Gitter weg. Das ist eigentlich so ein Gitter, damit da halt Pflanzen hochwachsen können. Das habe ich irgendwie immer gelassen. Ich weiß auch gar nicht warum, aber ich habe da drin halt auch mal dann so gerne Lichterketten dran aufgehangen und so. Allerdings kommt es auf jeden Fall jetzt weg. Ich will da oben noch mehr Haken in die Wand bohren.
damit ich dann einen Outdoor-Vorhang dort aufhängen kann. Unser Wunsch ist es auch, die Markise neu bespannen zu lassen, weil das ist so ein fürchterlich orange-gelber Stoff aus den 70ern. Oder ich weiß nicht, wie lange der schon dran ist, aber das kommt auch noch später. Da müssen wir uns erstmal, glaube ich, ein Angebot holen. Dann hier mein Sichtschutz, der wird auch entfernt, weil der hat jetzt auch die besten Jahre hinter sich. Und genau, dann habe ich hier diese kleine, ich nenne es jetzt mal Kübelecke. Da ist es halt so, also ich glaube, das werde ich entfernen. Ich möchte dann halt so einen hohen, wie nennt man das? Ich weiß es gar nicht, so einen hohen Blumentopf haben. Auch in so einem Grauton, wo ich dann ein paar Blumen reinpflanzen kann. Generell, sorry, die Autos sind ein bisschen laut gerade. Generell bin ich nicht so die Person, die gerne Blumenkästen aufhängt. Ich habe das mal ein paar Mal gemacht. Aktuell mag ich das nicht mehr. Genau, dann gibt es ein neues Fliegengitter, weil das sieht auch furchtbar aus. Ich habe die Jahre das immer hier an die Wand geklebt und dann habe ich aber festgestellt, es ist besser, ich klebe es hier halt an den Rahmen. Dann hält es auch länger. Auf jeden Fall habe ich da ein neues bestellt in Weiß. Die Steine werden bleiben und was ich machen werde, ich werde den ganzen Balkon nochmal streichen. Ich habe den schon mal gestrichen vor ein paar Jahren. Hier sieht man, hier habe ich auch Sachen rausgerissen, wo das Gitter geklebt hat. Und der muss auf jeden Fall, und auch die Decke werde ich diesmal mit streichen. Ich werde den komplett reinigen und dann wird alles nochmal weiß gestrichen. Und ich hatte jetzt hier vor ein paar Jahren oder vor 2, 3 Jahren hier auch schon mal das gestrichen, auch in so einem Anthrazitton. Und ich bin so gespannt, was ihr sagen werdet. Ich habe so tolle Sachen bestellt, aber das ist auf jeden Fall der aktuelle Balkon. Und ich würde sagen, wir fangen jetzt an zu renovieren. So, ich habe jetzt alles weiß gestrichen. Das war echt eine Heidenarbeit. Ich bin froh, dass ich das jetzt geschafft habe. Keine Sorge, ich weiß, das sieht total schlimm aus. Den schmeiße ich jetzt dann noch weg. Aber ja, das sieht doch viel schöner aus jetzt. Viel einheitlicher.
jetzt gerade auf dem Balkon und der Balkon ist so gut wie fertig. Ich warte heute noch auf so ein paar Accessoires und dann ist der Balkon komplett ready und dann kann ich ihn euch schon zeigen und ich freue mich total darauf. Und es ist wirklich so schön geworden und ich merke das gerade voll, wie gut diese Entscheidung war, den Balkon zu... Sorry, wenn es zu laut ist, aber der Vogel schimpft die ganze Zeit. Nein, aber ich merke gerade, wie gut es war, diese Entscheidung zu machen, weil bevor der Balkon gemacht war, ich hätte mich niemals morgens hier hingesetzt. Nie. Aber jetzt, wo sich das alles hier so gefügt hat und so schön aussieht und ja, jetzt eine kleine Wohlfühloase für mich geworden ist, merke ich, ich möchte gerne morgens auf dem Balkon sitzen und meinen Zitronensaft trinken. Ich trinke ja keinen Kaffee. Ich mag ja keinen Kaffee. Aber ich trinke morgens immer meinen Zitronensaft und später dann eine Cola Zero oder ein Red Bull. Das ist mein Kaffee. Genau. So, wir haben abends und ich bin gerade auf dem Weg kurz zum Supermarkt. Ich brauche noch ein paar Kleinigkeiten, weil ich wollte mir jetzt gleich noch einen Salat machen. Ja, der Tag war ziemlich lang und anstrengend. Ich war jetzt noch kurz beim Zahnarzt, aber ich bin froh, dass er jetzt nun vorbei ist. Und ja, dann werde ich mich jetzt gleich auf meinen wunderschönen Balkon setzen und die Zeit genießen. Und ich habe ihn euch immer noch nicht gezeigt, aber ich mache das morgen. Ja, das ist ja also unser neuer Balkon. Und alles, was ihr hier seht, habe ich bei Amazon geholt. Das ist halt so ein Stuhl-Tisch-Set. Die Stühle sind super bequem. Man kann die halt auch, die Lehnen halt zurückmachen. Was mir halt wichtig war, dass wir halt auch bequeme Stühle mal haben, wo man sich einfach mal zurücklehnen kann und entspannen. Die Sitzkissen waren leider nicht mit dabei, die habe ich dann dazu bestellt, aber der Tisch auf jeden Fall. Und 2 Stühle, die waren auch, also der Tisch war auch super schnell zusammengebaut. Die Stühle kamen schon zusammengebaut, also da musste man auch nichts machen. Dann habe ich diesen wunderschönen Outdoor-Teppich gefunden. Und der Boden, wie man sehen kann, ist ein bisschen schon verkratzt. Deswegen wollte ich gerne irgendwie einen Outdoor-Teppich haben. Meistens, wenn es regnet, wird es so ein bisschen nass. Aber der ist jetzt hier auch schon mal nass geworden und das ist dann super, super, super schnell trocken. Also funktioniert wirklich und ich finde auch die Musterung sehr, sehr schön. Gefällt mir richtig gut. Dann diese Kerzenständer, die habe ich halt auch von Amazon. Die sind richtig schwer und haben eine richtig gute Qualität. Genauso wie die LED-Kerzen. Und die gibt es auch noch in anderen Farben. Das kann ich euch sehr empfehlen. Diese Blumen hatte ich schon vorher. Das ist von Ikea gewesen. Dann habe ich mir halt noch so Teelichter geholt, auch LEDs. Die Gläser hatte ich auch schon vorher, die sind auch von Ikea. Und dann habe ich hier noch diese Figuren von Amazon. Die gibt es auch in verschiedenen Farben. Und das finde ich ganz schön. Und ja, und dann kommen wir zum neuen Glanzstück. Diese Bank. Ich liebe diese Bank. Diese Bank kann man halt auch, wenn man das möchte, lang machen. Das heißt also, man hat auch die Möglichkeit, sich komplett hinlegen zu können. Und das fand ich total schön, dass ich halt auch so eine Art Liege habe, wenn ich mal einfach das Gefühl habe, mich hinlegen zu wollen. Und genau, das funktioniert ganz super. Einfach dann hier wieder reinstecken und dann ist es wieder oben. Die Bank kam halt auch mit der Auflage und den beiden Kissen. Ich hatte auf dem Balkon ja früher diese 4 Kissen und ich habe mir halt neue Bezüge bestellt. Einmal hier dieses Boho-Kissen. Richtig schöne Qualität, gefällt mir richtig gut. Und dann hier auch noch ein anderes Zweier-Set. Das ist aus so einem schönen Leinenstoff. Auch sehr gute Qualität. Und ich habe dann einfach nur die Kissenbezüge halt gewechselt. Und dann hatte ich mir vor ein paar Wochen diese Lichterkette hier bei Amazon geholt. Die ist aber nicht gut. Also da sind schon voll viele LEDs kaputt gegangen. Und ich glaube, nach dem Sommer kann ich die leider auch wegwerfen. Also die kann ich nicht empfehlen. Ich habe die jetzt erstmal hinter dem Vorhang gehangen, damit es so ein bisschen schöner aussieht, weil das Band ja auch braun ist. Aber ich werde das nochmal wechseln mit einer anderen Lichterkette. Aber vorher war ja immer hier dieses Gitter und ich fand das einfach irgendwie nicht mehr so schön. Und ich hatte irgendwie voll Bock auf so einen Outdoor-Vorhang.
Und dann habe ich halt diesen Autovorhang bei Amazon gefunden. Der hat oben so runde ja, Ringe zum Aufhängen. Und ich wollte erst bohren, aber das Gute ist, dass ich das nicht gemacht habe. Ich habe dann bei Amazon mir solche Klebehaken bestellt. Die sind durchsichtig, die fallen voll, also die fallen überhaupt nicht auf und die halten wirklich bombenfest. Und daran kann ich jetzt meine Sachen dann halt auch im Winter meine Lichterkette dran aufhängen. Ja, und dann kommen wir hierzu. Ich habe mir dann eine neue Pflanze bei Obi geholt und dann diesen wunderschönen Blumentopf. Der ist halt aus so Hartplastik, aber der ist bombenfest und ist auch gut schwer. Und ich finde, der passt einfach perfekt zum Balkon. Und dann habe ich mir hier diesen neuen Sichtschutz dran gemacht. Wir hatten ja früher so einen Plastik-Sichtschutz. Dieser ist jetzt aus Stoff. Ich muss den nochmal steamen, in der Hoffnung, dass dann die Falten rausgehen. Das gefällt mir noch nicht so. Aber ja, ich dachte am Anfang, das geht von alleine weg, aber das geht leider nicht weg. Deswegen werde ich den nochmal steamen, dann sollte der halt glatt sein. Und man kann ihn aber auch natürlich waschen. Und ich denke mal, dass der länger halten wird. Und ich werde hier auch nochmal die ändern in braun, weil das Geländer, das kann ich leider nicht streichen, weil sonst passt es halt nicht mehr zu den anderen Wohnungen. Und ja, deswegen. Aber ansonsten finde ich den Sichtschutz sehr schön. Ich habe den dann noch unten auch noch gut festgemacht, dass auch wenn es windig ist, der auch hält. Und dann habe ich hier noch diese kleine Schale, die ist aus Holz. Und ich finde die auch richtig schön. Das kann man hier so hin und her schieben. Da sind dann so Aschenbecher, falls du mal Gäste hast, die rauchen. Und Feuerzeuge sind drin. Und halt die Fernbedienung hier für meine Lichterketten. Und ja, I'm really happy. So, wir haben Sonntag und ich habe mich jetzt fertig gemacht. Ich fahre jetzt nach Braunschweig, denn ich spiele heute dort einen Gig. Oh, Erdbeeren gegessen. Ich spiele da heute einen Gig, das Opening vom Social Club. Ich freue mich sehr drauf, bin sehr gespannt. Ich glaube, das wird richtig gut. Es ist in so einem Hochhaus oben und ich werde euch auch schon ein bisschen mitnehmen. Ansonsten ist am Wochenende nicht viel passiert. Ich wollte gestern eigentlich auf ein Festival gehen, habe mich dann aber dagegen entschieden. Also ein Festival hier in Hannover in der Nähe. Und das war auch ganz gut, weil es hat übelst geregnet ab 19 Uhr und ich war einfach total müde und erschöpft auch von den letzten Wochenenden und deswegen brauchte ich einfach mal eine Pause. Und ja, ich werde jetzt heute spielen, dann werde ich heute muss ich noch ein Reel schneiden, was dann halt, das muss noch hochgehen, weil jetzt dieses Wochenende kein YouTube-Video kam. Und dann wird nächste Woche, denke ich mal, dieser Vlog online gehen. Ja, but this is my look. Ich habe mich heute 3-mal umgezogen. Es ist halt so nicht richtig warm, aber auch nicht richtig kalt. Und ich wusste nicht, was ich anziehen sollte. Ich wollte eigentlich so ein Body anziehen, aber der war schon sehr tief ausgeschnitten. Und ich muss ganz ehrlich sagen, wenn ich spiele, ist es okay, aber manchmal ziehe ich dann ungern sehr sexy Sachen an, weil ich dann das Gefühl habe, das lenkt irgendwie so ein bisschen ab. Aber also jedenfalls so tief ausgeschnittene Sachen. Naja, auf jeden Fall habe ich jetzt hier so einen Jeans-Mini-Rock angezogen und so ein Oberteil und ja, wird schon werden. So, ich bin wieder zu Hause und wie ihr sehen konntet, hatte ich Spaß. Es war wirklich toll. Es hat echt Spaß gemacht. Es war eine richtig geile Location auch. Und ja, ich werde mich jetzt bettfertig machen, ins Bett gehen und ich werde jetzt hier den Vlog beenden. Ich denke, ich habe jetzt genug Material zusammen. Ich hoffe, der Vlog hat euch Spaß gemacht. So, ich kann schon nicht mehr reden. Ich hoffe, der Vlog hat euch Spaß gemacht. Falls ja, Daumen nach oben.
Abonniert die Glocke, lasst mir gerne ein Abo da und schreibt einen Kommentar, egal was, kann auch nur einfach ein Emoji sein. Ich freue mich darüber, das ist gut für den Algorithmus. Vielen, vielen, vielen Dank. Und wir sehen uns ganz schnell im nächsten Video. Ich freue mich auf euch. Bis dann.